Für viele in der Familie ist Barbara das Abbild der willensstarken Dorothy Walker Bush. Der Stammhalter George W. Bush. 1946 geboren, trägt er wie der Vater die Namen beider Familienzweige, George Walker Bush. Das laute, ungestüme Kind verbringt seine ersten Lebensjahre in Yale, Connecticut. Der Vater George will nicht wie sein Vater und Schwiegervater ins Bankgeschäft einsteigen. Er verlässt Neuengland.